Oder das sind die alten Radl? Was? Das sind die die alten, ja. Ich komm da nicht mehr raus, ich sag's. Rudi, du hast 10 Sekunden, sonst holt dein Auto mein Radl. Okay, da holt, ja. Da hat er keinen Land. Und du glaubst, der rollt von selber auf, oder was? Warte, warte mal. Warte, warte. Warte, warte. Nein, warte, warte, warte. Nein, nimm den Ball. Du legst den Ball. Jetzt komm ich, du bist der Leichterste, ich geh ganz fuhr rein. Ey, Max, halt mich mal gut. Geht schon, ich darf gar nicht mit mir. Geht schon. Geht schon, ich geh auf. Da kann man nicht stehen. Ich kann nie wieder rausgehen. Ich hab druckfest drauf, dass das was ist. Rudi, gib raus den Raff, mal guck. Ich hab rausgehe. Ich sehe keinen 3-4-Trottel in einem Ding liegen. Geht schon. Geht der nicht zu gut. Ich hau dich rauf auf seinem Haxen. Komm jetzt an. Komm jetzt an. Komm jetzt an die Fuß neben ihm. Steht denn jetzt? Oder ich beck dich zu bei der Bühre. Komm. Ja, na warte mal. Dann gibt's einen so einen... Da kommt jetzt zwei Feuerwehrler. Wie kommt aus einem Kronen raus. Wie kommt aus einem Kronen raus? Wie kommt aus einem Kronen raus? Ja, da war ich gesagt, nein, leg du dich am Bauch. Und darf Markus sich an die Füße halten oder umgekommen? Ja. Okay. Ui, das machen wir. Dann lassen wir aus, Markus. Komm. Bitte ruhig. Wohlfreund, leg dir mal ihren Bauch bitte. Wie geht die Schuhe aus. Da geht ja leichter. Ja, aber... Lass die Schuhe drehen. Du bist schwer mit den Schuhe. Wie kommt aus dem Kronen raus? Schau der... Schau der... Schau der Gabriel. Der Feuerwehrhauptkommandant kommt schon wieder in Schlauch. Hahaha. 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 Ich f*** das nicht. Ich f*** das nicht. Ich f*** das nicht. Hahaha. Wir werden... Wir werden jetzt mit Wolfgang beide Arme ausrenken und sonst... Gabriel, warte noch, warte noch. Ja, tschau. Komm mal, du die Arme geht's noch. Na schau. Oah! Hahaha. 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 Wolfgang, häng dich mit dem Bauch runter. Mit... mit Hände voraus. Warte mal. Warte mal. Warte, warte, warte. Sonst, um mich die ganze schöne Leer-tochen zu mir. Gute Bärbezüger, warte hinten. Gött! Wir haben die Schupper. Ja, das ist so. Das habe ich bei mir erlebt. Ah! Gött! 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 Vielen Dank.